Oh. James. Mr. James. Hören Sie mich? Ja, Ich wollte mich für meinen Bruder entschuldigen, ja. Alles gut. Meine Brüder sind auch dumm, wissen Sie. Die Sache ist, die sind halt wirklich verrückt. Ja, ich weiß das. Meine Brüder sind auch ziemlich verrückt. Und wissen Sie, wir sind eine Großfamilie. Wir sind die James-Familie und wir sind so um die 20 oder keine Ahnung, ob es 200 oder 20 waren. Ich hab's vergessen, ich hab Wir Alzheimer, waren doch wissen Sie. 2000. Ja, das ist sehr gut. Und vielleicht können wir ja miteinander mal mit einem anderen Ton, Sie wissen schon, unter anderen Umständen miteinander reden. Ja, da müssen wir aber mal alleine. Das machen wir auf jeden Fall. Ja, wer sind denn die Herren? Das sind auch Brüder, so wie wir. Wir haben noch gar nichts aufgebaut. Wer Wir ist sind ein auf der Schneemann? Suche. Wer hat gesagt, wir sind Schneemänner? Das war ich. Wer Ey. ist ich? John, beruhig dich. Wer hat gesagt, dass wir hässlich sind? Ich meinte doch nicht dich, ich meinte wirklich mal. Ja, wenn du Das war dich ein bisschen angesprochen ironisch fühlst, gemeint. sollst du dich angesprochen fühlen. Schau mal, ich bin einer der Brüder, du bist einer der Brüder von denen. Du hast gesagt, hässlich, ich habe nur zurückgesagt, okay? Ich meinte meine Brüder damit. Ey, komm mal mit. Aber Komm, wenn müssen du wir dich jetzt hier so. Dann Wenn ist du das dich ein selber Missverständnis. hässlich findest, Meine bist du Brüder hässlich, sind auch kann ich hässlich. nichts für. Sind Sie der Anführer? Der Bei meinem Bruder kann ich keinen Konflikt vermeiden, ja. Oder Deswegen lass die einfach deren Dings Arschloch. durchziehen, auch wenn die sich schlagen oder so, ja. Die Sache ist die, wir sind auch gerade erst neu angekommen und wir haben bis jetzt nur Prügeleien und dies und das und ich bin der Größte gehört und wir Ja, aber- suchen eigentlich nach Freunden auch, verstehst du? Ja, wir können ja trotzdem Freunde. Also ich schlage Irgendwann braucht man auch Freunde, wenn man zu viele Feinde hat. Aber weißt du was, gib mir mal deine Postfach. Die 2579. 2, 579, ja. Man kann das 5 und dann was? 79. 7 und dann 1, 9. 9, 9, 9, 9, So 9. Oberhaupt von deinem Bruder. Ja, ich bin der Älteste von den Dummköpfen hier. Ja. Bei uns heißt Prügel Liebe. Also Prügel ist Kuss, Beleidigungen sind Auch Geschlechtsverkehr Kuss. bei uns. Ja, bei uns auch. Ja, deswegen. Echt? Geht wahrscheinlich in Also dieselbe Prügel Richtung. sind bei euch Liebe? Nee, Nein? ich habe Nein. keine Liebe übrig. Wenn ich Liebe sage, dann meine ich die ganzen Huren. Ich hätte gesagt, wir haben uns jetzt alle hier auf der Schnauze. So eine gepflegte Massenschlägerei, wie Männer das auch wirklich machen, oder? Ja, klingt verlockend, ne? Warum haut der eine jetzt ab, der Hurenbock? Wir haben den ganzen Tag Nein, gearbeitet. ich wollte Wir einfach wollen nur uns mal, jetzt besaufen. dem anderen schauen. Okay. Trinkt! Wo sind die Huren? Und wie war so euer Tag? Wie war so euer Tag? Beschissen. Schlecht bis jetzt. Beschissen? Mein Ja. Tag war auch beschissen. Wie jeder andere Tag auch, einfach beschissen. Wissen Sie, ich hatte sieben Frauen. Sieben. Sieben. Sechs davon sind Oh, nee, gestorben. die Geschichte habe ich Haben schon Sie die genug umgebracht? gehört. In der Tat habe ich eine von denen habe ich selber umgebracht. Ich bin nicht stolz drauf. Wie kriegt man sowas hin, wenn ich fragen darf? Das ist eine lange Geschichte. Vielleicht Erzähl mal, ich hab Zeit. kann ich sie beim nächsten Mal erzählen. Kauft Nein, euch ich mal hab einen Zeit, Tequila. erzähl. In der Zeit saufen wir hier. Ja, wenn ich ganz kurz machen will, die Hure hat mich mit einem anderen Nee, nicht betrogen. ganz kurz, ich will die ganze Geschichte hören. Die hat mich betrogen und ich habe sie abgestochen. Abgestochen auch noch. Abgestochen. Verflucht, da mussten sich ja die Hände schmutzig machen. Ich habe zu ihr gesagt: Schatz, komm, wir waren schon lange nicht mehr knuddeln zusammen. Dann war sie nackig und ich zack, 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 zack. Ich hab so Bei 50 mir war Mal. das anders. Aber war ihre Frau größer als sie? Nein, die war kleiner. Das geht? Kleiner, aber älter. Ah, okay. Ja, auf alten Pferden lernt man reiten, hat man gesagt. Mit alten Pfannen lernt man kochen, das ist so. Bei In mir der war Tat. das anders. Sie meinte, Ich mir, sie wäre Jungfrau und hat trotzdem geblutet, also hat nicht geblutet. Und dann habe ich sie abgeknallt. Wer ist das denn? Die hat nicht geblutet? Die war bestimmt verflucht oder so etwas. Ja. So, meine Damen. Ihr scheint mir trotzdem angenehmer Kerl zu sein. Welche Damen? Meine Herren, meine Damen und Sind Herren. wir ein bisschen besoffen hier? Ich glaube, der Whisky haut rein, ja. Ich wollte mich verabschieden, weil ich und meine Brüder, wir müssen schauen, wie wir zur Kohle kommen. Ja, okay.